Okay, ich nehme auf den Autotune. Nein, bitte nicht. Ernsthaft. Ich liebe Koala Byrne. Oh Gott. Aber mein Framerate ist nicht so high. Aber ich bin fly. Ich liebe Koala Byrne. Mir ist abgesmoggt, Boys. Ich liebe Koala Byrne. Ja, darin wäre eine Autosnider. Ja, darin wäre eine Autosnider. Ja, wer hat eine Autosnider. Ja, wer blockt mich nicht. Liebe Koala Byrne. Oh, einer Shot Boy. Oh shit. Ich hab deine Money mehr. Oh man. Junge. Oh, einer BF. Oh, einer, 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 einer. Locken, locken. Locken, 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 locken. Ja, ich bin da draufgegangen. Scheiße. Ich bin auf einmal fucking Dildokin. Ich bin da draufgegangen. Hier steht auf meinem Kopf, das für ihn so. In my thing ist. Das ist nicht nett. Ich verdrehe dir gleich den Kopf. Ihm. Ok. Du willst nur mich hören. Und niemanden sonst. mhhh So sexy Oh yeah Sky's the limit Oh yeah Ja, bei Henning du bist aber auch in Auto-Tune, das weißt du, oder? Henning liegt auch Koala-Beeren Ah ja noch 4 geholt Einer ist B, ne? Natürlich täcke ich ihn ins Bein für 85 Arme, please! Hör mal auf! Los, handelst du dich! Nice! Hinter dir, hinter dir! Ooooooh Schreckt man Ooooooh Das war verwirrt ey, ohne Scheiß Eko Mhhh Eko? Müssen wir Ich liebe Eko-Bern Ich liebe Tech Nines Ich spiele Poke-Bot Go jeden Tag, mein Name ist Rashid mit der Auto-Tune Hate man nicht, okay? So witzig, ne? Oh einer! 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 Um...